So, jetzt hört deine Stimme das ganze Internet. Wieder einmal. Ululu. Sag Gas. Wirklich da gefahren. Ah! Boah. Okay. Boah. Nein. Und der schießt auch noch. Oder das. Oh, was ist das? Oh. Oh, krass. Er macht dich fertig. Huh. Stecken wir da innen beim Wurm. Oh nein. Nur weil er sich bewegt hat. Oh. Nein. Oh, ich hab gar keinen. Au, und ich muss sagen, Team aber viel schießt. Gar keine Glut mehr gesehen. Oh. Gestorben? Boah. Blitzfall. Wunderbar. Ich nehme nochmal weg. Und viele Seelen wahrscheinlich. Was ist das? Ja, Hey, ja, ich bin nur am Rollen und es trifft mich richtig. Du musst halt im richtigen Moment rollen, nicht im falschen Moment. Ich muss einfach rollen. Rolling, rolling, rolling. Rolling, rolling, rolling. Mensch. Teufel, der Mauswanderer. Wie heißt er? Ach, ich Quatsch. Teufel. Das war cool Dings gewesen, Zeichentrickfilm. Wie wir ja uns noch nicht verstanden haben. Weißt du, jetzt von der Kleriker und so weg da haben, das ist nur ein Wunder und. Das Drachen töten. Oder guck. Jetzt kommst du gar nicht retten, oder was? Oh ja, der Griff. Ja. I. Oder Mann. I. I. Ey. Mach es bitte. Hello. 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 Ja. Kann ich dich echt umbringen, du? Ja, du bist. Wahrscheinlich schon. Ich hab links gesehen jetzt. Aber noch. Ah, die sehe ich ja. Irgendwo ganz dort oben. Aber ich bin doch nicht. Ah, da kannst du runterfallen. Ja, so. Nein, ich sehe noch nach keinem so. Ja, du dem Boden. Ah, dann Ja? Ja, das ist doch ein Ziel. Ja, wahrscheinlich schon. Ah, schau dort. Ah ja. Verdammtes Teil, ey. Ah, kommt! Ja, schau, hä? Hä? Hey, ich bin verdammt gut. Boah, der. Hey, verdammt gut bin ich. Ja, mit dem Das ist sicher etwas Böses. Nicht. Magierkreien. Ah, Magierkratten. Oh! Oh, okay. Hinten. Hallo. Ich höre doch ein Leuchtfeuer. Ja, da ist Ah. Ich habe doch ein Licht für genau hinter dem Rücken. Okay. Ah, da ist sicher scheinbare Wand. Das sieht hure so aus. Ey. Da aus. Ist es? Wow, hinter da. Der neue Block. Finstergeist gekauft? Doch, auch nicht. Ja. So etwas gehört, so. Oder vielleicht ist da Alles Magie. Oh, ganz viel von denen. Ja, alles gut hier. Ja. Ich mich wundern, ob das Schaden macht. Schaden. Ah. Okay, genau. Boah. Boah. Das ist Nein! Ich hab's nicht geschafft, ich bin runtergefallen. Ja. Er ist noch mal ein bisschen weiter, aber. Das Gehirn massakriert. Wow, krass. Scheiß Pisser. Die hat mich sollen heilen. Scheißdreck. Was ist los? Also, Ja. Was ist zum ersten Lichtfeuer? Ich könnte auch zum zweiten kommen. Oder zwar da oben Ja. willst du eh noch rumschauen, oder? Nein, ich bin runtergefallen. Tot. Einfach heimlich. Nein, ich weiß gar nicht, nein, da oben wollte ich gar nicht rumschauen, ich wollte zuerst das Zeug abstellen. Das ist sicher auch irgendwie. Also soll ich zum zweiten Lichtfeuer kommen? Ja, kommst du zum zweiten und kannst. Oder ich kann zu dir kommen, oder kann. Dann kommst du einfach zum zweiten. Komm zum zweiten. Ich habe das Gefühl, da kommst du irgendwie noch anders durch und zum Schluss kommst du wieder ab. Ja, wahrscheinlich schon. Stirb, du Ratte. Was auch immer du bist. Eine Titanitscherbe. Also ja, ich bin hier. Ja, dort. Habe ich mal gesetzt. Oh. Oh. Hau ab. Ich bin mit deiner Riesenkugel auf mir. Nein, Gott. Ah, ist Ja, wir eigentlich. haben gerade eine da. Ja. Jure Ratte, ich komme. Oh. Also vorher war zum Glück ein Gegenstand. Gegenstand. Ehering der Sonnenprinzessin. Oh, das ist mir Rücken da. Oh. Sehr gut in der Danke. Was ist das? Der da? Nein. Nicht. Da an jetzt. Ja? Ja, da steht der. Jetzt hat es noch ein Eidechs. Das Sackgasse. Ah. Chaotischer Edelstein. Warte. Ist einfach ganz unten. Wow. Wo bin ich gewesen? Also warte, warte, danke. Die mittlere Etage rum. Ja, Angst. Ich will der Erste sein! Wow. Ja. Dabei bin ich doch so schön gekumpelt. Anscheinend nicht. So schön, hast. Nein, wir sind Schlimmbolzen vom Kopf gehabt. Bleib ich da? Ja. Ze beleefd. Hey. Ja, aber ich bin voll im Gefängnis. Nein, jetzt bin ich gepackt worden. Okay, ich schwöre aber, das ist scheiße nicht. Hey, wieso schaffst du es dort immer über? Oh nein, kommt mir wieder auf den Kopf, ey. Endlich. Ich komme! Ich probier's nochmal! Ja. Schon wieder gepackt worden. Aber ich versage im Gumpen. Im Schwierigsten, was Dark Souls zu bieten hat. Immer so dumm an die Wand rübergekommen. Jetzt habe ich es geschafft. Ich komme! Hast du es jetzt geschafft? Gut. Viro kommt immer zu schlecht. Also die scheiß Viecher immer vergrinnt kommen. Wow. Hä? Wer hat mich jetzt leider abgezogen? Damit ist die Stunde noch viel. Au! Oh. Einfach so eine. Ja, hab ich mich auch gerade gefragt. Ich ziehe uns irgendwann an. Oh, Hallo. Bucket nicht. Schau, dort hängt auch so eine in der Luft. Ah, hast du einen Vier? Hast du einen riesen Samen? Nein, ich glaub nicht. Irgendwo gibt es einen Baum, dort kannst du mehrmals holen. Dort habe ich mal können Ja, zwei. voll, aber bei mir hat es nie einen drin gehabt. Ja, baller ihn ab. Jetzt ballert er auf dich, wenn du da stehst. Aber das steht eh Da immer. bin ich. Das kann ich entweder da oben oder da rechts. Oder rechts. Rechts. Links. Au! Die Falle oder der andere, der geschossen hat. Keine Ahnung. Ich glaube Gegner. PC. Jetzt. Schon. Also dem nach oben, ja. Der Fall aber schnell rüber. Jetzt bei dir der Nebelwand. Ja. Aha. Aha. Du schießt da so an. Au! Überall. Kommt her. Ja. Hey, kommt her! Ah, ich habe ihn umgebracht, den Vierball. Kannst du umbringen? Ja, voll. Oh. So verschwindet dann der Wagen. Ja, schon. Look. Dark Souls 1 Boss. Oh, cool. Hey, mach ich bitte. Jetzt hast du Unglück gehabt. Hast wieder einen Blob raufgehen gehabt. Aber kommt anders. Warte. Tschüdelüdelüdelülü. Was ist das wie? Ja, wenn du schon vier Klingen gemacht hast, kann ich nicht dafür. Oh, krass. Wie wir mal eine Runde können machen. Aber wenn ich schon vier Klingen gemacht habe und du nichts machst und hinter mir Rücken laufst, dann darfst du hast Angst. Dann über das durch, da Sound, du machst zack, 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 zack. Very good. Mache ich beim Tür. Dann machst du den gleichen vorher, oder? Oh, Johnny, warum rufst du mich nicht? Ja, das ist von Menschen. Aha. Erst noch menschlich machen? Hm, soll ich noch? Oh, jetzt ist schon spät. Ja. Das ist jammern, wieso rufst du mich nicht nachher? Ja. Ja, da habe ich gerade überlegt, soll ich echt jetzt noch Magic wechseln? Schalalala. Schalalala. Fangen wir damit an. Oh, nee. Ich so da nicht selber noch etwas Platz. Wie? Was? Ja, da sind wir einfach gestorben. Gift hein. Schalalala. Da aber. Du geht's doch aus. Weißt du? Stimmt. Für so kleine Scherben. Ist das etwa Nebelwand? Wie ich sehe. Du nicht? Was nur du kannst. Links. Armband. Links, habe ich gesagt. Ja, das ist. Oh. Was haben die denn? Oh. Herz. Herz, schwarzen Ritters. Schwert des schwarzen Ritters. Wurde stark. 230 Schaden von Anfang an. Oder 200. Oder weniger? Keine Ahnung. Sicher wieder anders. Ja. Hello. Warte, da. Wir können jetzt wieder davon. Das ist aber ganz klar. Ah, hier sind gar nicht zweihändig. Uff, mach nicht noch was mehr. Der wurde Magic Move, den ich mit dieser Waffe kann, das ist so scheiße. Ja. 90 Schaden. Ja, der ein. Also den einen haben ja so eine Wirbel gehabt. Kälteschaden. Und so. Nein, Bobs. Also ja, dann. So. Sollen wir da weiter? Wo wir hergekommen sind? Ja, zum Leuchtfeuer dem noch. Noch herkommen, oder? Ja, stimmt. Ja. Jetzt sind wir da, aber jetzt zum der Leuchtfeuer durch. Ah, das war zwei Wege, ja. Eine einzelne Ratte. Die da, die ist hinterhältig. Die hält ab. Ach. Jeder kennt da ins Loch. Da kommen viele Idioten. Ups. Ist da? Ja, Lava. Wo ist Lava? Siehst du ja. Überall Blutflecken. Ich habe kein Blutfleck. Ich kann die anraten! Jetzt da ein Werk hat, damit gar nicht mehr schrumpfen kann. Okay. Da. Ja, auf der anderen Seite. Scheinbare Wand. Ja. Ich will das gut bewerten. Hier, die hab's. Die Ratte bitte. Tag. Und dann. Allianz. Oh. Hier geschnitten. Glückstachel. Also vorher als Gegenstand. Ah. Okay. Du musst Ring gegen Feuerschaden anlegen. Keine Ahnung. Ich hab's gerade. Ich wollte es nicht riskieren. Das riskiere ich. Oh nein. Hello. Ah, ein Steini. Okay, jetzt. Gut, was für den Kopf. Schau, es macht hure Schaden. Es ist einfach wie Feuer. Wie Ladestand von Und da der Sonne weg. Aber das. Oh. Fuck. Das hat wahrscheinlich Brand. Oh. Hier da? Ja, Da nochmal. Bitte oben. Ja, ich schicke da jetzt aber nachher. Also ja, da schon eine Nachricht. Genau dort, wo du deine schreibst. Es gibt scheinbare Wand, aber das ist nur die Wand. Scheinbare Wand. Gibt es. Oh shit. Ich sollte eigentlich das Fenster zumachen. Sonst kommen hure Mückli da rein. Holy fuck. Glaub ich. Immer noch tot. Das ist Jetzt zu plündern. Ach, aber toll. NPC? Ja, der kommt ein bisschen weiter. Das ist schwer. Der schlägt so hinter sich auch. Ein bisschen. Ja, hast gesehen. Und ich gespannt, wenn die Kamera zwischen den Ecken haben. Ja, bist du menschlich, aber was weißt du menschlich? Nein, ich habe keine Menschlichkeit. Aber ich kann kaufen. Ja, machen wir mal bei mir. Warte mal, Shiban Shrine. Habe ich eh nur Ziege 3. Ah, ist der andere echt wieder retour? Immer noch nicht? Mist. Muss ich zum überteuerten Gluthändler kaufen? Hey, I need. Hey, what happened to Ray Rat anyhow? Bring I out haven't the seen him at all one lately. way forward, If you fix know it. where he's scurried off to, be sure and tell me that I need to stock up. And if he's gone and croaked, he'll have left a gold mine. Ich weiß gar nicht genau, welches Level es ist. Ah, fuck. Ja, toll. Jetzt will da der Typ will wissen, wo der andere hingegangen ist. Was er Ich will krepiert wissen, wo ist. der andere hergegangen ist. Ja, oder der Patches. Aha. Der, wo ich auf die Reise gegangen ist. Der andere Typ. Im Vierbandschrein. Und das sagt er so, ja, zum Schauen, falls er krepiert ist. Da sicher gute Sachen dabei. Und dann so, Die bringt dann sicher um. Gott in den Patches. Eben entweder das oder er ist wirklich gestorben und er bringt nichts. Oder was ist? Dann kann ich alles so zu hure überteuerten Preisen kaufen. Fuck. Und wenn ich es ihm sicher nicht sage, dann verkauft er mir nichts und dann kann ich kein Glut kaufen. Aber eigentlich wollte ich es ihm nicht sagen. Kacke. Beides ist eigentlich nur das Gegenteil von dem, was es ist. Ja, eigentlich würde ich einfach davonlaufen und warten, bis der andere wieder retour kommt. Ich gehe nicht mehr retour, einfach so. Doch, wahrscheinlich, nachdem du einen Boss besiegt hast. Glaube ich. Hoffe ich. Ja, das kann schon sein, aber vielleicht eben nicht, wenn du keine Antwort gibst im Patch. Das sieht das nicht. Ne, könnte schon sein. Ich sag's ihm nicht. Some things can't be divulged. It comes with the territory. But if you happen to recall, do it for old Patch's boutique. Also, da gehe ich nicht verpetzen. Well, happen to recall anything about where that old rat's gone? Right, so. Right, so. Ah, jetzt kann ich ihm immer wieder ihm sagen, wo das hingegangen ist. Ich kann nichts bei ihm kaufen. Scheiße. Wo bekomme ich jetzt Menschlichkeit? Ah? Ist okay, Ashen gut. One. Ja, mir fragt er gar nicht. Ist bei dir der Typ wieder retten, oder was? Nee, kann. Ja. Das ist bei mir ein Baby, das Ding ist nur verpackt, einfach. Der ist ja mal wieder retten. Ja, voll, hast du gesagt. Das ist schon eine Menschlichkeit. Ja, das war. Ah, Nice. Mal schauen. Kauf mir Geld, du musst sonst fahren. Loot. Hat irgendein Gegner bis jetzt geloot gegeben? Ich glaub schon, was. Na, mal. Muss schon da unterbrechen. Mal gucken.